Ja. In diversen Shootern, wir nennen nicht den Namen, aber wer Orbi sagt. Battlefield, wer kennt's nicht? Ja, eindeutig. Hab ich bestimmt noch eine Folge lang nur Erde abgebaut. Okay, jetzt geht's los mit Hausbau. Ich brenne, ich bin tot. Warte, ich hol schnell das Zeug. Und die Sachen sind weg. Nein. Nein. Bau mal den Eingang hier ein bisschen schöner. Mach das mal L3 breit, Alter, da kriegst du ja echt, da regst du dich ja langsam auf, wenn du da runter gehst. Was macht denn Toni da? Das ganze Eisen. Bau was. Ach so. So, fuck you da. Und Kilian, bitte nicht so eine Ausdrucksweise. Echt mal, ja, wir wollen hier hochwertige Aufnahmen. Aber ich schon verzeiht, ich hab im Bio-Referat anstatt em Einser en Zwoaer gekriegt, weil ich einmal Fuck und scheißegal gesagt hab. Ein Schwachsinn. Man, die einfach den Fluchen. Ja. Aber es wird jetzt wieder Nacht. Ah, kein Problem. Ich hab ne Schaufel, wir können nicht sterben. Du vergrabst die, oder so wie immer. Oh, scheiße, ein Sniper, ein Sniper, aber erstmal vergraben. Wie im Black Ops 2, überall legt er sich einfach hin und vergrabt sich. Das ist die Technik. Ja, in jedem Spiel, überall. Dann hat er 12-0. Hat er nicht viel Kills, aber kein Tod. Oh, voll das fette Flawless Gameplay gerissen, Alter. Ah, krass. Halt's Maul. Halt's Maul. Das ist ein Wunderpunkt. Ja. Wenn du es zu ihm sagst, dann hast du verschissen, dann ist aus. Ich red nicht mehr mit Kilian. Versteh ich. Kann ich nicht machen. Was gemacht? Erstmal Kilian dafür nicht gerade stehen lassen. Ich glaube, das ist keine gute Idee. Ich raff hier die Moneten ran, also die Kohle, und ihr. Die Kohle, die Moneten. Und ihr hockt nur zu Hause, ihr faulen Frauen hier, und macht nix. Ja, da kommt ein Creeper. Also Kili, an Gang runterlaufen und irgendwelche Sachen aufsammeln, da die erschaffen. Hallo, ich hab jetzt hier Zeug, ja. Eisen, Popeisen. Guck mal zu, ich mache jetzt das Battle des Jahres. Oh ja! Ha, so, ha. Ha, so, so. Hast du gesehen? Halt nicht, wie ich grad mit dem Schwert gelaufen bin, gell? Wie sexy, Alter. Ich sag dir. Ich hab keine Hunger, ich hab keinen Hunger mehr. Ich hab keine Hunger. Ich bin Simon, ich hab keine Hunger. Mach dich nicht unbeliebt, Kilian. Ich hab keine Hunger, Alter. Mein Auge juckt. Ah. Fick dich. Hier müssen irgendwo noch Saplings rumliegen. Oh, da ist ein Spinn. Ah, Kili, Hilfe! Mama! Hilfe! Helf dir. Machst du hier schon Terraforming oder was? LOL! Alter Junge! Alter, da hat sich der Typ einfach hier mal so durchgebeamt. Durch mich durch. Also ohne Spaß. Das hättest du mal sehen. Das ist echt krass, gell? Alter, oh, sag ich, ha. Aber der laggt, ja, ja. Na, warte jetzt kurz. Aha. Hat er sich gemutet? Ich, wenn nicht. Ja, hat er sich gemutet. Der ist von zwei Spinnen angegriffen. Aber ich bin das Spinnentöter, die können mir nix. So sah's aus. Ich muss Toni gegen Zombie verteidigen. Ah! Weg mit dir, du Schandtier. Mach doch einfach, Wichser. Meine Fresse, wir sind auf YouTube, die sind ab 18. Das juckt hier keinen. Kannst zum Beispiel sagen, Schandtier gesagt, geh doch nicht gleich so auf hier. Kannst auch einfach Wichser. Na, die Schnucki öfters hier. Lol. Ich brauche wieder meine Kohle. Jetzt hab ich mich verschluckt. Tja, Kili, weniger rauchen. Maul. Ich rauch nicht. Das ist eine dreckige Lüge. Tut mir leid. Es stimmt zwar, aber es ist eine Lüge. Gleich am Apfel. Geil. Der Bitch. Der Bitch. Ey, du bist voll der Bitch. Ich bin und jetzt. Der Toni steht vor der Kisten und schaut die ganze Zeit die Kisten. Hey. Ich hab jetzt gelesen, time to fart. Ja, Zeit zu furzen. Komm, Toni, die machen wir gemeinsam platt. Geht doch. Du sammelst da scheiß Erfahrung ein, oder? Ja, klar. Was denkst du? Du hast doch hier Terraformen, Toni. Da kommt mein Haus hin. Da kommt meins hin. Nein, da an dem See is meins. Das hab ich schon längst gesagt, dass da meins hinkommt. Is wahr, gell, Simon? Bitch fight. Da, Simon, du musst sagen, da hab ich gesagt, du hast, ich hab nichts gehört, dass du irgendwas gesagt hast. So ein Wichser einfach, ne? Das ist so ein Dreck. Dann bau ich halt mein ganzes. Zwei Sees. See. Baust du an den großen oder an den kleinen? An den. Ach so. Ja, ich will da auf der großen Fläche halt bauen. Jetzt wollt ich grad schon wieder die ganze Erde hiebauen. Ja, mach das. So, ich bau ein Haus am See, da relaxen wir dann, wenn's heiß ist. Hm? Na, ich hab dich net verstanden. Hm? Ach so. Wann relaxen wir da? Wenn's heiß ist. Wenn's heiß ist. Ich hab verstanden. Wenn ich in der Nähe von euch bin. Ey, ich würde aufpassen, da kommen zwei Spinnen. Kill die, ich hab Angst, ich hab kein Schwert, du hast mir meins geklaut. Hey, ich hatte selber eins, okay? Ich bin fast tot. Sollen wir mal ein Schwert machen, wa? Meine, meine. Nee, es wird überbewertet. Aus den Eisen, die wir haben, soll ich ein Schwert machen? Okay. Ich hab das Eisen erst mal rausgenommen. Ich hab's bemerkt. So, ich baue jetzt hier so ein gediegenes Feld. Wow. Wo baue ich das denn hin? Wenn hier so mein Haus hinkommt. Okay, dann muss ich hier ein bisschen terraformen. Nope. Kommt dieses Skelett hier hoch? Alter. Ach so. Ach du Scheiße, Skelett. Am Arsch! Oh, ich bin tot. Noch nicht. Ich konnte ausweichen. Ich konnte ausweichen. Nee. Ich hab noch ein Herz. Das wird er schon sagen. Ich leb noch. Ich leb noch. Ich bin so ein Kacknoob. Ja, das bist du. Alter, die scheiß Skelette, ernsthaft. Erstmal das Eisen wieder aus der Truhe nehmen, wenn der Simon da ist. Willst du auch einen Bogen haben? Irgendwann passt du nicht auf und dann ist weg. Ja, das befürchte ich auch. Mein Inventar ist voll. Brauch ich nicht, brauch ich nicht, brauch ich nicht, brauch ich nicht, brauch ich nicht. Doch, brauch ich. Brauch ich nicht, brauch ich nicht. Brauch ich? Nee, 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 doch. Nee, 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 doch. Doch. Wir brauchen Hühner und sowas. Hier, hier ist eine Karotte, du kannst Karotten anpflanzen. Okay, ich brauche jetzt erstmal was zu essen. Nee. Ich hab ne Bowl. Das Eisen behalte ich mal schön in meinem Inventar. Ich hab auch noch, Alter, wie seh ich aus? Zuckerrohr, du kannst auch Zuckerrohr anpflanzen. Ja, ist ja gut. Guck hier. Beruhig dich mal. Wer will denn was mit einer weißen Tulpe, ernsthaft? Weiß, ist das eine Tulpe? Ja. Sicher? Ja. Ich hab's drauf. Haben wir Fackeln? Ich fress mich erstmal durch. Ja, und mich dafür flamen, weil ich hab nicht mal was gemacht. Hey! Ja, eben, genau das ist ja, du hast nichts getan. Ah, das ist der Punkt. Echt so. Ich bin so ein Zombie. Ihr wisst schon, dass es Minecraft jetzt klüger geworden ist. Umso länger wir an dieser Stelle sind, umso mehr Zombies werden spawnen. Und auf die Eier gehen. Normal. Aber wir werden auch besser ausgerüstet sein, ich glaub, das ist dir klar. Ja, wir werden auch Häuser haben. Außer Toni, der wird sich bei uns wieder einwohnen. Ja, und? Alter, ich hab Kill beim alles. Ich hab auch noch eine Kartoffel. Ja, geil. Ein scheiß Kartoffelfresser, gell? Kartoffel. Aha, aha. Okay. Aua! Oh Mann! Oh. Scheiß Creeper! Oh. Ich hab hier erstmal schee terraformen für unser Scheißfeld. Wenn du irgendwie 10 Stacks Erde brauchst, ich hab 10. Ich muss abtragen, ich bau weg. Gut, also wer ein Haus aus Erde bauen will, das irgendwie 50 Stöcke hat, wir haben genug Erde. Ey, der Zombie hat ein Eisenschwert. Ja, den mach ich platt. Junge! Den mach ich platt. Will der? Komm. Oh, jetzt Eisenschwert nicht getroffen. Da ist nicht klug. Das war genauso wenig klug. Boah, das war Skill. Boah, ich mach hier gerade. Boah, leck. Ich werd sterben. Wenn ihr Explosionen hört, ich bin's nicht. Ich bau das Skelett hier einfach mal ein. Fühl ich mich schlecht, weil keiner gelacht hat. Besser? Nee. Jetzt ist noch schlechter. Pipu, pa, pipu, papu. So, ich bau mir jetzt eine Eisenschaufel. Mal, wie verschwenderisch der wieder mit unserer Sache umgeht. Das hab ja ich gefarmt, oder? Das ist ja mein Zeug. Toni, ich find es nicht gut. Ich? Ja, jetzt zieh nicht wieder Toni zur Hilfe, du Arschloch. Nee, nee, so, ja, ja. Toni, wie stehst du dazu, dass Kiwi unser Zeug verbaut? Was macht der? Das ist mein Zeug. Einfach unser Eisen. Wichser. Alter, ja. Du verbrennst mein Eisen. Voller Egoist, Alter. Ja, ich verbrenn's. Du verbrätst. Ach so. Nein, ich verbrenn's. Du bist ja ein Quattler. Alle verbrannt. Ja. Ja, Toni, genau. Na, und wie weit seid ihr mit eurem Scheißhaus? Ich mach unser Scheißfeld. Ja, wow. So unproduktiv. Ich bezweifle, dass ich das überleben werde. Okay. Kein Problem. Alles safe. Oh, Kiwi hat die Blume neben unsere Betten gestellt. Süß. Pass auf. Ich bin grad hart am Überlegen. Wart, ich kann eigentlich da, wart, wo war denn das? Grafikeinstellungen. Ja, jetzt weiß ich nicht, was das für Holz war. Scheiße. Was für? Das, was du da baust? Ja, irgendwie so Fichtenholz, aber das haben wir doch nicht, gell? Dark Oak, Dark Oak Wood. Das, nein, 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 nein. Nein. Das hab ich nicht verbaut. Ach, das helle? Ich hab Fichtenholz verbaut. Das helle, ach so. Ach so, das, ja, da musst du aber wieder zurückgehen, um das zu holen. Vielleicht hab ich ein paar Saplings dabei. Oh, das, ja. Beziehungsweise, warte mal. Da hinten war auch eine Schneewelt. Fichtensetzling. Ja, na, passt schon. So, jetzt hab ich da die fertig. Ich hab immer voll die panischen Ängste, dass ich irgendwie nicht aufnehme oder so. Ja, ich hab irgendwie jetzt grad Angst, dass ich mei Audacity, dass ich da nicht aufgenommen hab. Egal. Dann will ich das ohne dich veröffentlichen. Nein, aber dann hättest du ja die Tonspur von Simon. Dann hätte er aber auch die Minecraft-Sounds von mir. Das ist etwas kompliziert. Na. Na. Hoffen einfach, dass wir aufgenommen haben.